Hallo und willkommen zur Jagd nach der Wahrheit im Glas. Heute haben wir mal wieder ein echtes Stück Geschichte aus dem Tenerez. Dieses Mal eine Einzelfassabfüllung, destilliert 1978. 2025 kam er in die Flasche und somit haben wir insgesamt 47 Jahre Reifezeit. Und ich stand tatsächlich auch genau vor diesem Fass, als ich jetzt zuletzt bei der Domaine d'Anis war und habe mir dann eben von diesem 78er ein Sample abfüllen lassen. Aber natürlich liegt auch bei diesem 47 Jahre alten Giganten am Ende die Wahrheit einzig und allein im Glas. Deswegen Wahrheit im Glas-Modus an. Und wir sind mal wieder bei der Domaine d'Anis im Tenerez unterwegs und ein Review für diese Domaine zu machen, ist für mich jedes Mal aufs Neue eine Herzensangelegenheit. Warum? Weil ich zum einen die Eigentümerin Victoire wirklich sehr schätze, ihr tolles Handwerk, welches sie dort gemeinsam mit ihrem Bruder vollbringt. Und wer meine Tour zur Domaine d'Anis gesehen hat, falls nicht, der Link ist nochmal für euch hier oben eingeblendet, weiß genau, mit wie viel Herzblut und Leidenschaft Victoire diese Domaine d'Anis führt. Und dieser 1978er Jahrgang zählt gemeinsam vielleicht noch mit dem 1975er Jahrgang bei vielen zu den besten Jahrgängen von der Domaine d'Anis. Und deswegen schauen wir jetzt einmal noch ganz kurz, bevor wir gleich mit dem Tasting starten, auf die Flasche. Es ist das neuere, moderne Design von der Domaine d'Anis, welches wir hier sehen. Und natürlich schauen wir uns auch noch ganz kurz die Zahlen und Fakten zur Abfüllung an. Wie gesagt, der Ammoniakkeule von der Domaine d'Anis, Jahrgang 1978, er wurde 2025 abgefüllt. Also so ist er 47 Jahre alt, aus dem Tenerez. Natürlich ist es eine Originalabfüllung. Fassnummer ist die 6 und die Traubensorten, ja, wir haben hier ein Assemblage aus Uni Blanc und Bacot Traube. Und wenn ihr jetzt die Domaine d'Anis etwas besser kennt, wisst ihr, die neueren Abfüllungen sind alle ausschließlich aus der Feuille Blanche Traube hergestellt. Und sie ist aber dabei, wieder die Bacot Traube anzupflanzen. Also da dürfen wir uns in Zukunft nochmal auf mehr Vielfalt von der Domaine d'Anis freuen. Es ist ein feuchter Keller bei der Domaine d'Anis, natürlich sind keinerlei Zusätze drin. Wir haben die Flaschengröße mit 70 cl, der Alkoholanteil liegt bei 45%. Und da das Sample eben direkt aus dem Fass kam, natürlich auch die Fassstärke. Und preislich liegen wir bei 145 €. Das war allerdings jetzt der Preis vor Ort. Wenn ihr ihn jetzt bei uns hier in Deutschland irgendwo oder in einem anderen Land erwerben wollt, müsst ihr wahrscheinlich ein bisschen mehr zahlen. Soweit die ganzen Zahlen und Fakten, ab ins Tasting. Wir schauen natürlich auch hier einmal kurz auf die Farbe. Ja, es ist ein dunklerer Farbton, schon sowas Richtung Mahagoni, könnte aber auch ein sehr intensiver Bernsteinton sein. Also ja, was haben wir jetzt ja eben doch um die fast 50 Jahre, ist er doch recht hell noch, finde ich, der Farbton. Und schauen wir mal, was wir für Aromen finden können. Also wird ja auch interessant zu sehen sein. Wir haben hier einen Uni Blanc Bacot Mix, ob man da was ein bisschen rausriechen kann, mal schauen. Und was wirklich schön ist an der Nase, es ist zwar ja, so eine gewisse Fruchtkomponente da, aber auf der anderen Seite dann auch die holztrockene Noten sind da. Also definitiv da ist für mich ein Zedernholz. Richtig intensives Zedernholz, dann aber auf der anderen Seite auch sowas. Und das macht die Nase so unglaublich spannend, unglaublich schön. Eine Bananen-Kokosnussnote drin, wunderbar. Genauso gut findet ihr aber auch ein bisschen was von der dunklen Schokolade. Ihr findet ein bisschen, ja, wobei ein bisschen ist schon recht viel Marzipan da tatsächlich. Also trotz diesen intensiven Holzaromen, die irgendwo ja auch spürbar sind, die würzigen Aromen, ist diese tropische Note da und das macht es einfach so unglaublich spannend, unglaublich schön. Ja, auch so ein bisschen eine gewisse Holzpoliturnote. Im Hintergrund schwebt so ein ganz klein bisschen was vom Rancio noch. Wunderbar. Also mal rein von der Nase her finde ich jetzt gefühlt ein bisschen mehr Bacot-lastige Aromen für mich. Ja, wir schauen mal. Santé. Wunderbar. Und das, was wir so ein bisschen Bacot gefühlt hatten in der Nase, ist für mich im Geschmack definitiv mehr Uni Blanc. Ein bisschen mehr die Zitrusarome jetzt da. Ein bisschen so eine Limette, aber dann auch Kirschen. Wunderschön auch eine Kirschennote drin im Geschmack. Und dann ist noch, ja, vielleicht so ein bisschen was von dem Ahornsirup. Ein bisschen die Pinie ist da. Auch hier im Geschmack wird das Rancio nochmal leicht intensiver. Das verstärkt es ja nochmal richtig im Abgang, aber im Geschmack ist es schon mal ein bisschen intensiver. Und dann ist es noch so ein bisschen was leicht Pilziges eben durch dieses Rancio.
Ein bisschen so eine Milchschokolade, gar nicht mehr so die dunkle, bittere Schokolade, nee, eher so die Milchschokolade. Und noch ein bisschen was vom Anis. Wunderbar. Also auch geschmacklich richtig toll. Im Abgang ist es definitiv mehr oder am allermeisten vom Ransitz hier im Abgang. Abgang ist schön, auch recht langer Abgang für 45%. Der Armagnac bleibt schön an den Backen hängen. Und für mich kommen im Abgang etwas mehr diese alten Aromen zurück, wie wir sie schon so ein bisschen so in der Nase auch schon hatten. Also auch diese Holzpoliturnote kommt zurück. Ihr habt ja wunderschön so ein bisschen was an Rumrosinen drin, Walnusslikör und dieses erdige Rancio-Stil, wie gesagt, der ist definitiv da, so richtig diese erdige Noten, auch dann ja, so ein bisschen was vielleicht noch vom Tabak, also Abgang auch, wow, sensationell, richtig schön. Ja, ein super Armagnac, richtig großes Kino. Für mich ist es auch definitiv einer der besten Danís Armagnac, welche es gibt. Und natürlich kommen auch demnächst noch ganz viele weitere Danís-Abfüllungen hier im Review. Schaut da gerne mal rein, da wird noch viel erscheinen demnächst. Da gibt es noch so viele Samples, die ich da noch habe. Also Danís, da geht uns definitiv nichts aus. Und es ist ein richtig schöner Armagnac, weil er diese Fassaromen hat, die Würzigkeit hat. Er hat aber dann auf der anderen Seite diese leicht tropischen Noten drin, sogar ein bisschen was Zitrusmäßiges hat er drin. Und dadurch wirkt er jetzt auch nicht zu trocken oder zu bitter. Auf keinen Fall. Überhaupt gar nicht. Ich würde ihn tatsächlich gefühlt sogar auch einen Hauch jünger schätzen, wahrscheinlich wie jetzt seine knapp 50 Jahre. Und ja, also vielleicht, wenn ihr auf Rum steht, könnte ich mir vorstellen, könnte er euch sehr gut gefallen. Aber auch generell dem normalen Armagnac-Liebhaber denke ich, wenn ihr ein bisschen den Holzeinfluss mögt, den muss man natürlich an der Stelle auch wollen, diesen Holzeinfluss. Aber wenn ihr damit d'accord gehen könnt, dann ist es mit Sicherheit eine Top-Empfehlung dann auch für euch. Und wir schauen natürlich jetzt am Ende noch auf die super hohe Punktzahl für diesen tollen Armagnac. Wir haben für die Nase 24 Punkte. Für mich das Highlight bei dem Armagnac ist die Nase. Da ist so viel drin, so viel Tolles, Spannendes zu entdecken. 23 für den Geschmack und 23,5 für den Abgang. Und ich gebe ihm auch nochmal die 23,5 für den Gesamteindruck, weil auch bei Danís sind wir bei Preisen, wo ich sage, kaufen. Also wirklich günstiger wird es nicht mehr. Ich weiß nicht, wie viel sie noch vom 78er hat. Aber auch dieser wird irgendwann mal zu Ende sein, macht was Gutes, unterstützt auch die ganzen Domainen vor Ort für ihre tolle Arbeit, für ihre wunderbare Handwerkskunst und wirklich nochmal, auch für mich ist jetzt ein solcher Armagnac, vielleicht mal noch kurz die Gesamtpunktzahl mit 94 Punkten natürlich, also herausragendes Ergebnis, aber es ist für mich wirklich Handwerkskunst. Solch einen Armagnac zu produzieren, das fängt ja wirklich an bei den Trauben, bei der die Pflege, den Unterhalt dieser wunderschönen Reben und dann natürlich über die Destillation, über die Fassreifung. Natürlich passiert hier das meiste bei der Fassreifung dann nachher, aber das sind einfach wirklich wichtige Schritte, um am Ende solch ein exzellentes Produkt anzubieten für um die 150 €. Wir sind am Ende angekommen. Ich hoffe sehr, es hat euch gefallen, das Review. Nicht vergessen, Daumen nach oben da zu lassen und schaut auch gerne mal auf meiner Website vorbei. Dort werdet ihr die nächsten Danís-Reviews dann auch gelistet sehen. Ich wünsche euch eine schöne Zeit. Macht's gut. Bis zum nächsten Review. Cheers.